Die Burgen Alt-Schellenberg und Neu-Schellenberg, deren Geschichte eng miteinander verknüpft ist, liegen auf dem Gebiet des gleichnamigen Dorfes im Fürstentum Liechtenstein. Beide wurden vermutlich von den damals oft in den Chroniken genannten Herren von Schellenberg erbaut. Die Familie stammte ursprünglich aus dem oberen Isartal. Wahrscheinlich waren sie vom damals amtierenden Stauferkaiser ins Rheintal entsandt worden, um dessen Interessen zu vertreten. Entgegen ihres Namens ist die Burg Neu-Schellenberg die ältere der beiden Burgen. Zu sehen sind die Ruinen des Bergfrieds, zweier Wohngebäude, welche durch einen Hof getrennt sind, Ökonomiegebäuden und Dienstbotenwohnungen. Dazu kommen die Überreste des Zwingers, der Trockenmauer und weiterer Gebäude. Bei Ausgrabungen 1960 stieß man auf die Grundmauern von Wohnbauten der ursprünglichen Burg, welche vermutlich um das Jahr 1200 erbaut wurde. Diese war noch wesentlich kleiner als die heute ersichtliche Anlage. Alt-Schellenberg hingegen wurde erst 50 Jahre später errichtet. Der genaue Umfang des ersten Baus ist nicht bekannt. Die heute noch vorhandenen Reste stammen aus dem 14. Jahrhundert. Dazu gehören die Ruinen des Turmes und angebauter Gebäude, der Bering mit der zugemauerten alten Toranlage sowie Mauerreste der Vorburg. Außerdem kann die Rekonstruktion eines Backofens, welcher sich nahe am alten Tor befindet, in Augenschein genommen werden. Um 1317 verkauften die Schellenberger ihren gesamten Besitz am Eschnerberg an die Grafen von Werdenberg-Heiligenberg. 1394 erhielten die Herzöge von Österreich vom damaligen Besitzer Graf Albrecht III. Von Werdenberg-Bludenz das Öffnungsrecht für beide Burgen. Dies bedeutete, dass sie im Kriegs- und Fehdefall das Recht hatten, die Anlagen unentgeltlich als militärische Stützpunkte zu nutzen. Dies geschah beispielsweise in den Appenzeller Kriegen. Neu-Schellenberg wurde im Jahr 1405 eingenommen und niedergebrannt. Nach dem Krieg ließ Albrecht III. Die Burg wieder aufbauen. Im Gegensatz dazu überstand Alt-Schellenberg den Krieg vermutlich ohne größere Schäden. Im Jahr 1412 verkaufte Albrecht die beiden Burgen an seinen Schwiegersohn Wilhelm von Montfort-Tettnang. Danach wechselten sie noch mehrfach den Besitzer und scheinen im Laufe des 16. Jahrhunderts verlassen und dem Verfall preisgegeben worden zu sein. 1613 kamen die beiden Burganlagen in den Besitz der Grafen von Hohenems. In deren Chroniken ist bereits von Ruinen die Rede. 1695 kauften schlussendlich die Fürsten von Liechtenstein die Ländereien mitsamt den verfallenen Burgen. Im 19. Jahrhundert dienten sie der lokalen Bevölkerung als Steinbruch. Der größte Teil des Baumaterials wurde für die Schellenberger Pfarrkirche und das Kloster verwendet. 1956 schenkte Fürst Franz Josef II. Von Liechtenstein die Ruinen dem Historischen Verein für das Fürstentum Liechtenstein. Der Verein ließ Neu-Schellenberg von 1960 bis 1964 und Alt-Schellenberg von 1978 bis 1980 ausgraben und konservieren.